Einen wunderschönen guten Abend bzw. gute Nacht. Heute ein ganz netter Spruch. Jede Generation lacht über Moden, aber folgt den Neuen treu. Also, jede Generation hat so die Ansicht, ja, die dämlichen Zwangsjacken und Käfige, unter denen sich die anderen reingequetscht haben, sehen ja unglaublich lächerlich aus. Aber wir haben zum Glück unsere eigene. Beziehungsweise ist die Frage, ob einem das denn auch wirklich bewusst wird. Und das ist auch das Schöne an diesem Spruch, die man gerne auch mit sich an dieselbe Nase fassen, mit diesem Aufruf, den man ja eventuell kennt oder ja, kennen sollte, wenn ihr mich fragt. Dann ist das so ein bisschen die Selbstironie daran, wenn man es lustig finden will. Aber auch die Kritik, dass man die anderen für ihre, ja, Andersartigkeit schellt, aber selber dann den normalen Stand zu glaubt, glaubt einzunehmen. Ja, also das, was gerade in ist, das ist auch in Ordnung. Ja, also, was denkt ihr? Habt ihr es mit Moden oder lieber nicht? Ich meine, man denkt da sofort dran an Anziehmoden oder so, aber es ist ja auch unglaublich modern grün zu sein, obwohl das nicht unbedingt klug sein muss in vielen Fällen. Also, was denkt ihr? Ja, jede Generation lacht über Moden, nur ihrer eigenen folgt sie treu. Ja, in diesem Sinne wünsche ich euch ja noch eine gute Restwoche, ne, eigentlich wozu Wochenende so gut wie. Ja, und sollten wir uns morgen nicht wiedersehen, dann wie immer ein gutes Lebt wohl von mir. Lebt wohl. Lebt wohl.